Symptomatiken, wenn Sie sehen, Ihr Kind schnarcht, wenn Sie sehen, Ihr Kind atmet durch den Mund, warum nässt mein Kind nachts noch? Warum hat mein Kind eine Mittelohrentzündung? Warum kriegt es so schwer Luft? Warum ist es am nächsten Tag so müde? Warum ist es so aufgeregt? Warum dreht das Kind durch? Das kann sich nicht konzentrieren. Was ist das Problem? Und Sie suchen alle Ärzte auf. Und jeder meiner Kollegen wird das bestimmt fantastisch machen. Aber leider wird dieser Kontext, dieser Zusammenhang nicht gesehen. Jeder macht ein Puzzle, aber keiner sieht das große Bild. Und dieses Bild beginnt einfach mit dem richtigen Atmen, mit dem richtigen Schlucken und mit dem richtigen Kauen. Nur keiner verortet das, schon gar nicht beim Zahnarzt. Wer denkt denn an Zahnarzt oder Zahnmedizin?